Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP14DH. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Der Ventilator deines HP14DH macht komische Geräusche. Dies kann auf Staubansammlungen oder abgenutzte Lager hinweisen. Wenn du das Problem ignorierst, kann es zu Überhitzung und ernsthaften Schäden am Gerät kommen. Um dieses Problem zu beheben, benötigen wir einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell neue Wärmeleitpaste, falls der Prozessor überhitzt. Zuerst öffnen wir das Gerät mit Sicherheit. Stelle sicher, dass es vom Stromnetz getrennt ist. Drehe das Gerät um und entferne die Schrauben des Gehäuses. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit du sie nicht verlierst. Sobald du die Schrauben entfernt hast, benutze den flachen Schraubendreher, um vorsichtig das Gehäuse zu öffnen. Jetzt sind wir beim Ventilator. Der Ventilator befindet sich normalerweise in der Nähe des Kühlkörpers. Du solltest ihn leicht erkennen können. Achte auf die Kabel, die mit dem Mainboard verbunden sind. Um den Ventilator zu entfernen, trenne zuerst die Kabelverbindung. Sei hierbei vorsichtig, damit du die Pins nicht beschädigst. Nun kannst du die Schrauben des Ventilators lösen. Es ist wichtig, beim Entfernen der Schrauben nicht zu viel Druck auszuüben, da dies die umgebenden Komponenten beschädigen könnte. Wenn du den Ventilator entfernt hast, schaue nach, ob er wirklich defekt ist oder ob er nur gereinigt werden muss. Reinige ihn vorsichtig mit einer Pinzette oder einem Pinsel. Wenn du den Ventilator ersetzt, achte darauf, dass die neue Einheit genau passt und befestige sie mit den Schrauben. Verbinde die Kabel wieder mit dem Mainboard und stelle sicher, dass alles gut sitzt. Jetzt setzen wir das Gehäuse wieder zusammen. Achte darauf, dass alle Kabel ordentlich verlegt sind, bevor du die Schrauben wieder festziehst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um zu vermeiden, dass der Ventilator erneut Geräusche macht, halte das Gerät sauber und stelle sicher, dass die Belüftung nicht blockiert ist. Verwende das Gerät in einer sauberen Umgebung, um Staubansammlungen vorzubeugen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.